Ich bin nicht in Ausgehoptik. Na und? Wir sind ja auch nicht zum Ausgehen hier. Meine Kamera bewegt ja, mein Arsch guckt mich auf. Moin. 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 Was knall ich da jetzt rein? Persil. Ich habe noch vor mir, ich habe noch ein Examen, ich habe noch. Ich würde Persil nehmen. Toll, Das gute Persil. Rye. Rye mit Scheiß. Auch schon hart. Kannst am besten am Klumpen abzählen. Ein Klumpen für die Hauptwäscherei. Ja klar, ich sehe Klumpen ab. Hallo, ich bin nicht. Weg. Mr. Miele-Lava. Ich will das nicht. Mr. Lava. Oh, ja, das war jetzt nicht mehr drauf. Warten. Schallwerkdreher. Und? Dang. Oh Gott, nee. Oh Gott, oh Gott. Oh, Büngel. Oh, böse. Ist das mir hier? Oh, böse. Und komm mal hier. Und lade mich an. Jo. Oh, Heiland, nee. Tong. War das die mit Zwischenschleudern oder ohne? Und den löst die ganz was meinst. Highlight. Staub. Der Rest, wenn ich den jetzt nur oben hätte. Hier. Denk dran, da sind die Pullis noch drin. Die habe ich nur so aus Spaß da reingetan. Ja, ich will ja auch Spaß. Spaß wurde erst und jetzt ist der zweite Mal. Ah. Hallo. Princess. Rein mit den Scheiß. Ja, dann ist das so. Ist das Dann ist das so. übernatürlich? Dann wird das halt im Trockner ausgeflust. Als ob ich die Jacke in den Trockner hauen würde. Warmluft mit Schon. Nein. Bügel, Heizung, beziehungsweise Geländer. Ja, aber dann gehen die Flugen noch nicht raus. Übrigens, deine AEG wird noch überschäumen. Bevor die überschäumt. Ja, schreibst du an. Guck doch mal hier. Das schäumt doch. Stopfen. Hatte ich da jetzt. Stopfen. Wieso ist die Stopfen immer halb voll? Stopp. Wie nennt man das? Die Froschperspektive? Von hier unten. Ja, Doppelkinn bis nach Metten. Ach nee, da bist du. Ich filme immer. Na egal. Oh, den Schlipper. Düt. Ist noch Platz drin. Was nehmen wir denn nun? Wie war das Reste ficken? Siehst du, hab schon wieder eins leer. 2 Waschmittel leer. Das ist doch unglaublich. Amorio. Weichspüler. Ja, bin ich denn schon so weit? Jo, Schmied weg. Hier, wo ich den Strom rein hier. Ich glaube nicht. Schmutzig so. Ja. Der ist gut. Der ist wirklich gut. Der ist gut. Der schmiert. Nö, bei mir gar nicht. Außerdem sind da frische Perlen drin, mit die ich Ausschlag vorne. Und warum benutzt du das dann? Weil Mama den gekauft hat, den keiner mehr gehabt. Achso. Du hast nur den und den. Ja, ich glaube oben habe ich eventuell eine Flasche, aber die Platte. Ich glaube jetzt keine Waschmittel gegeben. Auf was war? Achso, ich wollte gerade sagen, auf was wartest du?
Wo ist die Fensterspülung? Hast du die abgestellt? Was soll ich denn abstellen? Proppen rein. Ah. Oh. Lösen wir ab. Ui. Nichts mehr mit. So leise war die ja noch nie. Ah. Oh Gott, hast du vorher Weichspüler da reingeknallt? Vorher. Die macht wenigstens Zwischenschleudern im Pflegewerk. Was das bloß auf 4 oder 5 Mal. Da schaukelt was. Oh, müssen wir mal ausstehen, der alte Opa. Mhm. Schumt. 50 Grad. 40. Achso. Jetzt bin ich dafür bescheuert, oder was? Ich bin gelernte Hauswirtsschlampe, ne? Hauswirtsschlampe. Hauswirtsschlampe. Ich kann was. Wenn ich ihn waschen kann, dann bin ich das, ne? Da braucht keiner. Da braucht ja auch keiner mit ankommen. Ich weiß es gar nicht. Ich weiß, was ich drauf habe. Ich Sächsisch. habe das nicht unnötig gelernt, ne? Ich habe in meiner Abschlussprüfung eine Waschmaschine gereinigt und gebügelt. Und ich habe eine Die Waschmaschine gebügelt. Nein, ich habe eine Waschmaschine gereinigt, ich musste bügeln und dann habe ich auch noch hier hören. Eine Waschmaschine erklärt. Ich müsste mir vorstellen, dass meine Prüferin eine Praktikantin ist, dann müsste ich dir das erklären. Ah, Das kann nicht jeder. das kann nicht jeder. Glück mir mal. Gut, ich glaube, ich stopp mal hier. Ja, das ist besser.